Willkommen zurück. Spielerboys. Der Stachelschlag. Spielerboys gegen Evil Within. Die 12. Episode. Ja, Wir geben Gas hier, es ist unglaublich. Wir hauen die Episode raus wie Jakob Pfuffi im Club. Ja, genau. Der Marcel ist immer noch am Keyboard. Der hat das souverän gelöst, die letzten Dinge. Hat dem Jimenez, sein Bruder, richtig kaltblütig hingerichtet. Der Valerio. Ja, also wir haben ja schon gegen Elfen gekämpft in diesem Spiel. Das ist der Wahnsinn. Bankräuber, ja. Bankräuber. Ja. Hier. Ja. Druckli. Das ist genug. Hey, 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 hey! Ah. Was machst du jetzt? Aber ich finde es gut, wie es Jetzt kommt das beschrieben Coming Out, oder? ist. Aus dem Closet, oder so. Ein Bild. Oh nein, da wird einer vergewaltigt. Oh, schau schnell das Bild. Das muss sein. Das Bild? Haben sie sich Mühe gegeben, schau. Ah, Eine ja, alte, ja. gefährliche Oma. Jesus. Vielleicht eine Hex. Da habe ich Ah nein, so da. Oder ein weiss. Cowboy. Ein Cowboy. Alles, was gefährlich und scary ist, haben sie mitgenommen. Solche Bilder habe ich noch nicht Oh, gegeben. ist das hier? Nein, sag nicht, Sante. Nein, das ist nicht hier. Geil. Muss ich schon mal meine Pumpe führen? Geil, ich freue mich. Und da? Die anderen werden sich jetzt auch gleich freuen. Das Gute. Nice. Und ja, Ich will es gar nicht wissen. Ja, schauen. Nein, wir gehen hier durch. Dort ins rote Höllenfeuer. Oh, eine Waffe hier. Eine Und der was? Ein Lager ist das da. So, nein, da Wahnsinn. Eine Harpune. Ich will noch einen Wal fast abknallen. Ja, das ist ein Voll da. Ja, das ist Das jetzt... ist wirklich eine hure Harpune. Ja, ich weiß auch nicht. Vergleich. Vor allem, wenn er solche Hosensack Es ist steckt. mega Was wär's so. noch? Ja, was wär's noch? Leslie. Irgendwie ist Ja. Jetzt haben wir nichts anderes übrig. Auf zu dem feuerroten Teufelslicht. Ja, das können wir doch jetzt gucken. Das sieht nach Party aus da drin. Nach Fötterli. Ich hasse das, wenn ich nicht rumschauen kann, wenn ich dürfte. Das macht mich Und hässlich. da hat es noch mehr Lagersachen. Du, ich habe das Gefühl, da kommt etwas, wenn da so viel... Ich habe das Gefühl, da gibt es viel so Zeug. Ich habe das Gefühl, da kommt wieder ein Ja, da. Bankräuber. Bank. Direkt hinter dir, erschrecken es nicht, Marcel. Erschrecken es nicht. Oh Gott! Sicher! Lass das Guano eingräumen. Ich mach dir das mal so. Warten Sie, Doc. Ich glaube, da Nimm kommt die Nein. Pumpe für. Nein, nein! Hau noch das Guano vorne. Das ist wenigstens mit vollem Magen. Hier ist was. Ja, hier ist ja etwas durch. Das kommt nicht, Marcel. Es hat Angst. Aha. Es hat mehr Angst vor dir als du vor ihm. Nein, das denke ich nicht. Das ist Komm mal! Ja. sehr gut, sehr gut. Also, und los. What the Ah, das sind die. Platz für Pit! Scheiße. Hä? Sie sind unsichtbar. Aber du siehst an der Luftveränderung. Siehst du. Renn ein bisschen. Yes. Wow. Du siehst es so, wie es heiß wäre. Flimmert so. Unheimlich. Unheimlich. Nein, bleib genau hier. Das ist ein guter Plan. Wer hat da noch? Jetzt gibt's auch, jetzt gehst du immer. Du, ich würde... Du hast sie Piker, hast du ihn geschmissen. Da ist schon. Ja. Wer hat sie? Soll ich deine Augen sein, Marcel? Ich sage mir nicht. Nein, ich sehe auch nicht. Also, wenn ich sage, schieß, schieß. Also, ist gut. Vertraust du mir? Traue dir. Und vor allem, wie viel Mal ist er erschienen? Viermal. Ich bin viermal verklopft. Das ist grusig, hä? Mit Tintenfisch gesehen. Wie David Jones. Das ist wie der Alien. Der Alien-Parasit. Ja. Also. So. Oh nein, ihr klopfen. Hallo, Das Leslie. Leslie, dem Himmel sei Dank. Dr. Jimenez ist da. Beruhige dich. Probier schießen. Doc, ich glaube, da kommt was. Also jetzt schaue ich auch. Ich würde schon abtreten, du musst jetzt ziehen. Beruhige dich. Jetzt hast du. Oh, ho, ho! Wo ist er, wo ist er? Fuck, fuck, fuck. Geh mal ein bisschen mehr Platz. Schrecklich ist. Da, jetzt hast du nicht gesehen. Bleib ruhig. Warte, warte. Nein, nein. Du musst Ja, keine ja. Angst haben. Da! Sicher Oh. Scheiss. Oh, schau. Wer, Das Mann? Geschenk da, das ist noch nicht. Ist er nicht tot? Nein, Das ist ein Grüssel! Oh, jetzt gehst du noch wieder. Ja. Atza! Ja, Ja. Geht dafür noch ein bisschen Guano. Tausend. Ist es vorbei? Sind Sie noch da draußen? Hier zu bleiben wäre Selbstmord. Ist man hier nirgends sicher? Er vergewaltigt. Ja, unwahrscheinlich. Kann nicht raus. Kannst du nicht bewegen, oder? Nein! Steht recht dort in der Hure dumm. Komm mal da. Ich kann nicht rennen. Das. Da, jetzt ist noch gerade über Davy Jones Soll ich mich mal heilen, so ganz nebenbei? Ich habe noch die Hälfte vom Leben. Ja, logisch, warum muss man kommen? Die Treppe ist weg. Wir müssen alle gemeinsam den Verstand verloren haben. Ja. Verstand verloren! Verstand verloren! Verstand verloren! Da. Oh Gott. Nein. Ruvik. Tatsächlich. Leslie, wer zur Hölle sind Sie? Nein! Nicht hinterher! Mama. Was zur? Was? Ja, das finde ich auch cool. Der Rubik Auditore war stark gewesen. Leslie? Sie nur. Hey, Nicht so viel kiffen. du, das ist ein bisschen ein Fluch in Kieb, hä? Ich habe Angst, es kommt mir etwas nach. Heilig! Shit! Nein. Ist verklüpft, Marcel? Wiederum nicht. Ich glaube sogar nicht mehr. Oh nein. Sind wir wieder dort? Nein. Was geht hier vor? Wow. Wow. Das haben wir doch schon in der ersten Episode Das haben wir mal. schon mal gesehen. Sind wir zurück im Krankenhaus? Ein Schalter. Ist gern gut. Ah, schau mal. Munition. Aha. Was bringt der Schalter? Drück mal. Schnell nachlassen. Ja, gib noch einen. Ah, oh mein Gott, sie wird gut. Wo war das gewesen? Intuitiv das Richtige haben wir gemacht. Da hier ist der. Ja. Ah, da. Ach, jetzt so. Ich glaube auch den. Ist ja gut. Sag ja, was sein Hemd so rot wird. Muss ich nicht mehr kaputt machen? Ja, versteht du es noch? Kann ich das? Ah. Ja. Gut. Er greift irgendwo. Ah, nein. Aber ist jetzt da? Nein, das ist schon gut. Das ist schon gut. Ich mal hier. Da. Sofort ab das hier. Jetzt da. What the fuck? So, Die habe ich nicht gesehen. Wieder Indiana Jones hat so. ich bin verklüpft, aber Was steht jetzt in der Tür? Voll. kannst du noch einen Schalter? Ja, ich tue nochmal Schalter. Ja, das Das ist ist klar. Kommt dir noch etwas, Du, wer Schalter? weiß, vielleicht kommt der Elefant nachher. Nein. Ui, Gott. da. Die Zombie-Ingenieure wieder. Das erste Mal Nein, eine Leiche, das zweite oh, Mal ein nein. Schlüssel, das dritte Mal knallt es dich ab. Oh, hier ist das. Wo schau da, so eine Blende. Aha. Hast du gesehen? Wie eine Kronleuchte. Da, also, wie viel von denen Harpunen haben wir jetzt? Ja, aber vor allem einsetzen die musst du nicht so. Das ist echt schade, kann man schon viele nicht wieder brauchen. Echt rauf? Ich glaube, wir das lassen da, oder? Du kannst hier rauf, aber du kannst hier die Stecke. Achtung. Oh, Lücke. Da kann man es Ja. entschärfen. Oh. Meine Spiele. Nein. Was? Was? Ja, gar nicht gedrückt! Vielleicht hättest du jetzt was. Aber souverän gelöst. Das Hindernis. Mit dieser Mine hast du das gut gemacht. Ja, aber die ist Ja, das muss länger. Ja. Also Muss gut. länger. Das nächste Mal vielleicht bei die Bombe länger, Arschloch. Ah, ja. Also, Nein, aber Schalter braucht. Marcel hat das Problem gesehen und hat das Problem gelöst. Also er hat seine Aufgabe gemacht. Ich glaube, da explodiert dann Ja, etwas. entflammbarer Shit. Ja. Aber er ist wieder ein Schalter. Nein, ist gestockelt, oder? Aha. Aha. Also kannst du nicht drüber gehen. Ja, ich will dort irgendwie nicht gerade Schalter. Oh, das Schlimmste kann passieren, weißt du. Ach, komm jetzt. Wir haben vorhin schon einen Schalter dreimal. Oh. Parkour! Oh nice. Sie kommen sie jetzt. Dritte Kuppel an. Du bist aggressiv, komm, du bist Ja, und jetzt. Was war alles gewesen? hässig. Ja, also. Stark. Wir gehen hier wieder zurück. Das ist. Kann ich mal die andere Tür. Du den hier machst. Stark. Parkour. Sicher. Ich kämpfe hier echt gegen. Gegen Schatten. Gegen Kessel. Gegen Schatten. Und Nein, das verbrennt Mach mich das nicht. mal. Dort vielleicht. Ja, jetzt da gerade raus, nicht dort. Dort. Parkour! Oh shit. Oh. Gut Das ist ein gesehen, Chef. okay. Gut Das ist ein gesehen. Chef. Nein, Das ist auch nicht so. im Fall, egal. Das war also gemein gewesen. So, das ist jetzt das Krebs. Was? Ja, das ist. Der Foto. Blutige Fuß. Das ist über Resident Evil. Wie? Ah. Nein. Nein. Da. Da, die Musik ist nervig. Simon? Ja. Schiess! Gut. Du kannst es spielen. Ja gut, haben wir die Ding. Da Komm. Ah, da hat einer aufgepasst. Ich weiß. Warte, jetzt ist es. Was noch weiter? Ja, das Nein. Das ist ein Flecker. Sumo. Ein Sumo! Oh nein, mit dieser Pistole ist es ja eine wahre Freude, die Uhr gar nicht zu gehen. Ja. Zur Seite geht's. Hey, der steht jetzt nicht. Mach an, dann kannst du hinten noch Schuss machen. So einen. Aber wir sind nicht die Oh, da. Oh! Meine Sniper. No scope. Sniper Skills, du. Da lebt noch einer. Ganz schnell wieder nach vorne schauen. Dort. Oh. Du kannst eigentlich nicht nehmen. Und schau da, das Trudi. Komm, Trude. Hoppala. Ja, Also, das ist gerade Voilà. Achtung. Oh. Nachher nicht die gescheiteste Idee gewesen. Souverän gelöst, Marcel. Easy. Souverän. Sammel noch das Easy. Guano Du, ein. als wär's nothing. Das wär's nothing. Er hat das einfach. Es sieht hure ugly aus. Mit dem Feuer aus so Blasen werfen. Also, jetzt können wir dann Ich glaube im Fall, die Kessel könnte man auf sie schiessen. Ja. Wahrscheinlich. Aber Du, das hat Zeug. Teile jetzt auch noch gegeben. Da liegt auch mal Zeug da rum. Da die Zömmel haben Zeug dabei. Da. Was mache ich die mit Ich dem? könnte vielleicht mal Granaten verwenden. Oder? Zombie-Ingenieure, ich sage es ja ging. Ja, das wäre wirklich nicht schlecht. Also, Ganz so viel. Ja. Nein. Hast du ein bisschen gebraucht? Das ist gerade ein bisschen gebraucht von in den letzten paar. Ein bisschen gebraucht. Das ist kein Problem. Aber ich hätte es nicht anders gemacht. Ja. Also ich hätte noch Angst gehabt, wäre viermal gestorben und hätte dann auch aufgegeben. Aber Ja, jetzt muss es so cool laufen, oder? Nein, doch. da schau mal die Wange. Nein, ich will eigentlich nicht. Was, das ist wie ein Anus. Der, also nicht gut isoliert, würde ich meinen. Zombie-Ingenieur. Hier. Geht nicht. Okay. Ja. Oh, darf ich mich vorstellen? Nein, bitte nicht. Nochmal Mut. Nochmal Mut. Ja, natürlich. Mut. Schnapp noch, was du kannst. Ja, Der Schatten sieht echt schon grusig aus. Kannst du zu dem gehen? Ah, Darf ich vorstellen? Nein, Marcel. Es gibt Momente, da schießen wir, es gibt Momente, da rennen wir. Okay. Jetzt wärst du im Rennmoment. Nein! Oh Gott! Jetzt weichen. Scheiße. Weg hier. Was ist zu? Au. Hä? Was? Was? Wo ist die Tür? Nein. Ja, aber jetzt hat es mich ein bisschen geglitscht. Ja. Ah, der kann aber gut. Dann können wir das noch nehmen da. Ah, super, der kann ich gut. Ah! Nein. Das wäre schon auf den Mast gekommen. Gut, haben wir die auch upgradet. Gar nicht wissen, wie nach das hinter mir ist. Kann man da auf die Flasche schießen? Dreh dich nicht um. Nein, gar nicht, das ist schuld. Die Musik. Nimm das, nimm das. Nimm das, was du kannst. Drop 20. Aber hey, lass dich nicht so stressen. Du einfach weg. Drückst du drauf? Was? Drauf, Knopf, der! Nein! Gang nicht. Schau mal. Nein, das musst du nicht zu 1000 Liter ist. Ja. Aha! Smart. Also, ja, wow, die machen wir. Jetzt ist es kaputt. Nein, jetzt habe ich es kaputt gemacht. Ja, jetzt hast du Nein! Nein, schau mal, wie grusig das hier ist! Nein, Er schwört sich selber. Nein! Sollte mal gleich haben, vielleicht nutzt das auch. Achso. Okay. Wow. Er hat eine Tasche, du. Tasche. Wow. Ja, ist jetzt ein bisschen der. Ja, wenn ich das. Oh, nein, fressen sind noch. Mm. Jetzt Köpfchen. Geil. Das Köpfchen haben, ja. Das gar nicht gesehen, dass dort ein Store wäre. Blöd. Gut. Also jetzt zünd das Zeug an. Aber jetzt ist es ja. Zünd's an, zünd's an, zünd's an. Trau mir einfach. Jetzt anderes Zeug. Und jetzt suchen wir etwas. Der hat schon vorhin gehabt. Ah. Das kommt. Oh, bevor die Sau Bevor sie kommt. Eine grusige Tasche. Wow. Geht so in eine Mine rein, oder? Jetzt ist es sicher die Sicherheit. Ganz bestimmt. Alle Sachen. So, jetzt sind wir nachher gekommen, die Tasche. Ein bisschen Handwerk. Oh. Ich werde sehen, wie sie die Stege runterläuft. Das wird sicher gut. Also, ich werde das entschärfen. Das kann man noch gut. Das geht. Aha. Ah, ja, easy. Dreh dich doch nicht um. Hey, ja, klar. Ich hab's gewusst, schau! Also jetzt tust du es vielleicht Zack, nicht. zack, Schnacken. Klebt's? Ich hoffe, es ist Okay. Aber dann muss ich gegen die andere Ecke da. Also ich spoilere euch jetzt, um das Überleben vereinfachen. Sie kann nämlich aus so Leichen kommen, das müssen wir nicht verbrennen. Und dann wärst du jetzt genau hier. Da sind wir glücklich. Schau, das macht sie nicht. Die Nähe dunkel. Das ist ein klarer Signal. Nein! Wirklich ein dunkel. Da steht. Ja, aber nicht noch so langsam! Hey Gil, du musst rennen! Schmeiß die mal. Ui! Jetzt auch noch. Nein, es ist Jump and Run. Nein! Also los! Ah! Oh Gott! Oh Gott! Kann man da. Shit, hey, wieder Indianer, hast du gesagt. Jetzt Jetzt klopft sie sicher schon durch. Parkour. So, super. Souverän gelöst. Sniper hätte ich mal gerne da. Dann wieder so langsam durch die Tür geht, könnte ja etwas Gefährliches hinter der Tür sein. Oder? Ja, das weisst du nie, gell? Schulterkäse. Los. Ja, Mann! Hässig. Essig! Ich sollte vielleicht mal schauen, was da. Nein, ich laufe. Oh Gott, ich laufe gescheiter nicht. Komm, das ist schon schnell. Ja, jetzt komm ich. Jetzt gehst Ja, du aber- zur anderen Hude. Das ist Ja, welche ist jetzt besser? Was? Kann ich schiessen? Der Janik haut dich da. Das macht dann eh nichts. Knallen Mann. Ja. Das ist ja voll. Hinter dir. Ah nein. Wieder weg, oder? Wow. Nein. Ja, tschüss. Ah, das ist noch geil gemacht. Das ist schon hure geil gemacht. Ja, aber das ist schon cool. Grosser. Ja. Ja, heute ein bisschen schütteln, dann geht das wieder. Oh. Warte mal die Fresse. Überlebt. Wir sind Meister. Ja, Zeitlich. ich würde sagen, ja, machen Das wir ist ein gut. guter Abschluss. Ja, das ist gut. So gut gemacht, Marcel. Du hast gesagt, du hast das Easy. sehr schön. Er hat die Spinnenfrau überlebt, er hat den Joris Kalditore überlebt. Mama. Das ist gut. In dem Fall, wir sehen uns in der nächsten Folge wieder. Ich hoffe es auch bei den Spielerboys gegen UFN. Ade.